السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज भी मैं Auch heute werde ich Zitate über die Zeichen und Wunder des Zeichen Messias vorlegen und einige Begebenheiten, die der verheißene Messias berichtet hat und was die anderen berichtet haben, die werde ich hier vorlegen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, so meiner Unterstützung hat er solche Zeichen gezeigt. Heute ist der 16. Juli 1906. Wenn ich sie alle einzeln zählen würde, dann kann ich bei Gott schwören, die würden die Zahl von 300.000 übertreffen. Und wer mir nicht glaubt, so kann ich ihm beweisen. Einige Zeichen sind so, dass Gott bei jeder Gelegenheit mit seinem Versprechen mich beschützt vor den Feinden, und manche Zeichen sind so, und Gott hat meine Bedürfnisse erfüllt, und manche Zeichen sind so, bei denen Gott hat entsprechend seines Versprechens die erniedrigt, die mich erniedrigen wollten, und manche Zeichen sind so, dass diejenigen, die mich verklagen wollten, er hat mir Sieg über sie gegeben. Heute sehen wir auch, sagte Sur, dieses Zeichen, Inni muhinun man irada ahanatika, ich erniedrige den, der dich erniedrigen will. Aus allen Ländern bekommt man Berichte, wie Menschen, die erniedrigt, wenn das falsch ist, wenn die Aufschub erhalten, dann fallen sie unter das Gebot Gottes, wo es heißt, ich gebe ihnen Aufschub. Sie werden auch ergriffen, werden bestraft, wenn sie nicht aufhören mit ihren Machenschaften. Der verheißene Messias sagt, manche Zeichen sind so, die seit meiner Berufung beginnen. Diese lange Zeit, die mir gewährt wurde, ist bis heute keinem Lügner gewährt worden. Die Zeit erfordert oder ruft nach einem Imam, und manche Zeichen sind so, dass meine Gebete akzeptiert wurden für Freunde, und meine Gebete gegen die Menschen, bestimmte Menschen, gegen Feinde, wurden akzeptiert. Und
Manche wurden geheilt durch meine Gebete und mir wurde berichtet, dass sie geheilt werden. Und es gab Heilige, die im Traum sahen und sahen den heiligen Propheten Mohammed im Traum, wie Sajjada Nashin Sahib aus Sindh, der 100.000 Anhänger hat, oder Khwaja Ghulam Farid Sahib von Chachra. Diese Zeichen sind so, dass tausende Menschen haben Beit gemacht, weil sie im Traum sahen, dass ich wahrhaftig bin und von Gott bin. Und manche haben deswegen Beit gemacht, weil sie im Traum den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahen. Und der heilige Prophet sagte, die Welt kommt bald zu Ende und der letzte Kalif und der verheißene Messias ist da. Und manche haben vor meiner Geburt über mich berichtet, wie Nematullah Wali Sahib und ein Herr aus Jamalpur, Ludhiana. Dann an einer Stelle sagte verheißene Messias, ich will dazu sagen, diese Begebenheit, Sirajul Haq Numani Sahab, sein älterer Bruder war ein heiliger Pir. Er schrieb an seinen Bruder, ich kann Kashf Qubur machen, das heißt, dass die Situation der Gräber, dass man also herausfindet, wie es dem Toten im Grab geht oder dass man mit ihm treffen kann. Der verheißene Messias sagt darüber, Kashf Qubur ist eine sinnlose Aktion. Wer mit lebendigem Gott spricht und seine Offenbarung erhält und wofür hunderttausende Beweise es gibt, warum soll er mit den Toten reden und die Toten suchen? Und welchen Beweis gibt es, dass man mit dem Toten gesprochen hat? Es gibt hunderttausende Beweise bei mir. Jede Geld, das kommt und jeder Mann, der kommt, ist ein besonderes Zeichen Gottes. Gott hat gesagt, Yatuna min kulli fajjin amik wa yatika min kulli fajjin amik. Und bei einer Gelegenheit, als keiner mich kannte, und wie diese Prophezeiung ist in Erfüllung gegangen. Gibt es ein Beispiel dafür? Wozu sollen wir den lebendigen Gott lassen und zu den Toten gehen? Dann sagt der verheißene Messias, schaut, ich sage die Wahrheit. Seid nicht respektlos mit den Zeichen Gottes. Gott gefällt das nicht. Gestern, Lekram ist entsprechend einem guten, besonderen Zeichen Gottes getötet worden und Hunderttausende sind Zeugen und Lekram hat selbst diese Prophezeiung verbreitet und er hat das als ein Kriterium für die Wahrheit einer Religion bezeichnet und dann ist er mit seinem Blut meine Wahrheit und die Wahrheit des Islams bezeugt. Kümmert nicht darum, sich um diese Zeichen nicht zu kümmern, ist ungerecht. Und dann würden sie selbst zu Lekram werden. Gott hat solche Gnade erwiesen, solche Huld erwiesen, dass er durch Gebete majestätische und schöne Zeichen gezeigt. Und diese Zeichen zu ignorieren wie Makulatur, das ist ein sehr großes Unglück. Und das ist Einladung der Strafe Gottes. Der Gotteszeichen nicht beachtet, Gott beachtet ihn auch nicht. Die Zeichen, die von Gott kommen, die sind so, dass ein Verständiger sie erkennt und sie nützt. Aber wer keine Erkenntnis besitzt und mit Gottesfurcht nicht über sie nachdenkt, der bleibt
ihrer beraubt. ऐसा खुदा ताला कभी नहीं करता। Und der Glaube bleibt nicht. पड़ी थी Gott will so was nicht. Wenn sowas wäre, warum sollten Juden den Jesus leugnen? सबसे बढ़कर Moses Islam wurde geleugnet. कदर तकालीफ Dann ganz, warum wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam so stark verfolgt? जाहिर करे जो ईमान बिल गैब ही उठ जावे। Das ist nicht die Gewohnheit Gottes, dass er solche Zeichen zeigt, dass der Glaube an das Ungesehene beseitigt wird. जो ईमान बिल गैब Einer, der Gottes Brauch nicht kennt, ताला ऐसा कभी नहीं करता। bezeichnet हमारी जमात के लिए अल्लाह solche als Zeichen bezeichnet, die praktisch den Glauben an das के सामने Ungesehene abschaffen. Gott hat जिस कदर लोग इस सिलसिले में दाखिल हैं viele Zeichen gezeigt. एक भी नहीं Keiner, कह सके कि मैंने कोई निशान wie so, जो भी बैठ करके शामिल viele sind Mitglied in dieser Gemeinde und keiner von ihnen kann sagen, ich habe kein Zeichen gesehen. और जो पैदाइश Damals die beitraten und die heute beitreten, sie sehen Zeichen Gottes und diejenigen, die gebürtige Ahmadi sind, इस्लाम की die चाहिए sollten die Geschichten ihrer Vorfahren studieren und die Bücher des zweiten Messias studieren und auch आया कि इब्राहीम अहमदिया को पढ़ो sollten aufmerksam sein इस जमाने की und versuchen, eine Beziehung mit Gott aufzubauen. इस जमाने की सारी खबरें इसमें मौजूद Denkt über Brahim Ahmadiyya nach. हैं और दुश्मनों के मुतालिक भी। अब क्या ये इंसानी ताकत क्या So, in diesem Buch sind 30 बरस पहले Berichte über die heutige Zeit enthalten. Ist das in der Kraft des Menschen, dass er vor 30 Jahren, als es die Gemeinde überhaupt nicht gab, ऐसी अजीम und man weiß nicht, ob man überhaupt die Jahre überleben wird, ना एक ना दो बल्कि सारी की hat इब्राहीम अहमदिया man solche Prophezeiungen gemacht und die in Erfüllung gingen. Und das waren nicht ein paar Prophezeiungen. Die Brahine Ahmadiyya, die Schrift ist bei den Ahmadis und auch bei anderen Christen und Arier. फैसला कर लो। Und wenn sie gottesfürchtig sind und nach der Wahrheit suchen, dann können sie allein mit Hilfe von Brahim entscheiden. इस जमात की जो यहाँ मौजूद है खबर थी Keiner kam hierher, पेश हुई kein einziger war mit mir. तो फिर आज यहाँ इतनी बड़ी जमात क्यों है? Und Gott hat mich über eine solche Gemeinde informiert. Warum gibt es dann eine solche Jamaat? फहाना उनतोआना और दोरफा बहना Über die wurde in Brahim gesagt, तेरी मदद की जाए और तुझे लोगों में मारूफ व das heißt, es kommt die Zeit, man wird फरमाया आज क्या हुआ bei dir Beit कि वो ablegen und du wirst berühmt werden. शाम Hazur sagt, से निकल der Feiste Messias sagt, अमेरिका तक दुनिया को शनाख्त nicht nur in Indien, sondern in Arabien und Syrien und in Europa werde ich erkannt, aber auch in Afrika. Und gab es diese Sendung 3 Tage lang. नहीं था फरमाया अगर ये खुदा का कलाम Dadurch gab es eine große Aufruhr in der arabischen Welt, wenn das nicht Gottes Wort war. तो खुदा Wenn das nicht Gottes Wort war. Und wenn उसके लिए ऐसे सवाल das ein Plan gegen Gott war, warum hat Gott dann unterstützt? बना लिए Warum hat er dafür gesorgt? इसी तरह पर किसी मुफ्तरी की तायद किया Habe ich das alles selbst ersonnen? रास्तबाजों की सच्चाई का मायार क्या है? Wenn Gott auf solche Weise einen Lügner unterstützt, wie kann man dann einen Wahrhaftigen erkennen? Antwortet selbst. में कर लेता Gott hat die Sonne und den Mond verfinstern lassen. इसको सच्चे मेहदी का निशान करार दिया था और खुदा ताला ने इस निशान Wie को मेरे खुदा der heilige Prophet sallam das als Zeichen für den wahrhaftigen Mahdi bezeichnet. दुनिया को गुमराह Und Gott hat dieses Versprechen erfüllt. इसका सोच Wenn es nicht von ihm war, कि मेरे hat Gott dann selbst die Welt in die Irre geleitet? हाँ हजरत Man sollte darüber nachdenken. Wenn man mich leugnet, wie weit das reicht. इसी तरह Das ist Leugnung des heiligen Propheten und die Leugnung Gottes. 2 4 नहीं बल्कि हजारों लाखों Es gibt so viele Zeichen, किस किस का इनकार करते dass sie nicht 2 oder 4 sind, sondern Tausende und Hunderttausende sind. जाते या तू ना मिनकुल Welche Zeichen wollt ihr dann leugnen? Deshalb steht es im Koran. Ja, tuna min kulli, पूरा किया nicht im Koran, sondern anderswo. Ja, tuna min kulli fajjin amik. Ihr seid gekommen und habt ein Zeichen कहता हूं कि देखो erfüllt. अल्लाह की तकलीफ Durch euer Kommen habt ihr dieses Zeichen erfüllt. Leugnet ihr auch dieses Zeichen? मेरे दिल में जो कुछ Ich sage euch,
Gottes Zeichen zu leugnen, ist nicht gut. Das erzürnt Gott. Ich habe gesagt, was in meinem Herzen war, und Glauben oder nicht Glauben, das liegt bei euch. Dieser letzte Absatz, ihr seid selbst gekommen, das war ein neuer Muslim, der Muslim geworden war, aber bat den feisten Messias um ein Zeichen. Und darauf hatte der feiste Messias mit Detail ihm erklärt, wie viele Zeichen schon in Erfüllung gegangen sind. Und dass du gekommen bist, ist auch ein Zeichen Gottes. Und heute sehen wir durch die Gottes Gnade, in jedem Land werden Zeichen sichtbar. Dann zum Beispiel Heilung von Krankheit. Der feiste Messias sagt, Sardar Muhammad Ali Khan Sahib, Rais Maler Kotla, sein Sohn Abdurrahim Khan, bekam starkes Fieber und es war so, als ob er nicht überleben würde, war wie fast tot. In dem Augenblick habe ich dann für ihn gebetet, dann erhielt ich die Offenbarung. Das ist wie festgelegte Fügung Gottes. Dann bat Gott, oh Gott, ich lege meine Fürsprache für ihn ein, und darauf antwortete Gott, Man zallazi yashfa indahu. Wer kann ohne Gottes Erlaubnis Fürsprache einzulegen, aus Ayatul Kursi? Dann schwieg ich. Dann kam die Offenbarung, Innaka antal Majaz, du bist berechtigt. Du hast das Recht, Fürsprache einzulegen. Dann mit viel Inbrunst habe ich gebetet und Gott hat mein Gebet akzeptiert. Und der Junge kam praktisch aus dem Grab heraus und wurde gesund. Er war so schwach geworden, dass nach langer Zeit kam er zu seinem alten Zustand zurück. Dann sagte feiste Messias al-Islam, Bashir Ahmad, mein Sohn, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahab, wurde krank in den Augen und kein Medikament konnte ihm helfen und es bestand die Gefahr, dass er erblinden würde. Als es ganz schlimm wurde, dann habe ich für ihn gebetet und da bekam ich die Offenbarung, mein Sohn Bashir kann sehen. Dann an diesem Tag oder am Tag darauf wurde er geheilt und 100 Menschen sind Zeugen von dieser Begebenheit. Dann Tod von Gegnern. 71. Zeichen, das im Sirrul Khilafa erwähnt ist. Die Gegner, ich hatte gebetet dafür, dass Pest jene treffen würde, die Gegner sind. Dann gab es die Pest in diesem Land und schwere Gegner starben daran. Und das Gebet war, du liest das auf Arabisch vor, O mein Herr, wer rechtschaffen ist und wer nicht rechtschaffen ist und wer Unfrieden stiftet, ergreife ihn und strafe ihn mit der Pest. Und beseitige meine Unruhe und beseitige meine Trauer. O mein ehrenvoller Herr, zersplittere und zerstöre meinen Feind. Mach ihn zum Staub. Und dann in Ijaz Ahmadi gab es eine Prophezeiung mit den Worten, wenn wir zürnen, dann zürnt Gott den, der die Grenzen überschreitet und offenkundig Schlechtes tut. Und bald kommt die Zeit, wird Gott brechen und diejenigen werden zerstört, die durch ihre Sünden schon vernichtet sind.
Dann schreibt der verheißene Messias बद लोगों से बदतर in Arabisch, और उनके लिए उनकी हालत की जजा इहानत न हो ich werde die Schlechten schlimm behandeln ताने बैनना und ich werde sie erniedrigen. बताहूं ले युबसिर खुदा ने फैसला किया है कि तान का बदला तान है बस वही ताउन है जो उनको Gott hat entschieden, वलम्मा dass फिस्कुल Taun ईदो बेसर wird sie ergreifen, तो मन्ना तो लौकान also die Pest wird sie ergreifen. तब और जब Und dann sagt der verheißene Messias, हलाक करने wenn वाले से बढ़ गया तो मैंने आरजू की कि अब हलाक करने वाले Schändlichkeit sich verbreitet, dann bat ich Gott darum, dass die Pest kommt und vernichtet. Und dann kam die Offenbarung. और ये In Persisch, अल्फाबर में शाया किया गया du hast die Häuser der Feinde इज़ा के बाद की जनाब इलाही में कबूल होकर leer werden lassen. ताउन का अजाब उन पर आग की तरह बरसा Diese Gebete wurden akzeptiert von Gott करता और बदी से und dann kam die Strafe der Pest wie Feuer und Tausende, die mich leugneten und mich beleidigten. Als Beispiel werden wir einige Gegner erwähnen, zum Beispiel Molvi Rusul Baba सख्त जुबान aus Amritsar, चंद रोज़ा ज़िंदगी से प्यार करके der gegen mich ein Buch schrieb und वादे के मुवाफिक ताउन से beleidigende Sprache benutzte und diesseits liebte und er starb an der Pest. Dann इज़ा पर कमर बस्ता Muhammad Bakhsh Salam वो भी ताउन से हलाक हुआ aus Batala, फिर बाद इसके एक शख्स चिराग er war ein Feind नाम und er starb auch durch die Pest. Und dann ein Herr Chiragdin, जिसने मेरा नाम der aus Jammu stammte, der stand auf und behauptete, ein Prophet zu sein, der mich als Dajjal bezeichnete und sagte, Gott hat mir जो खास उसके हक में einen Stock gegeben, um ich mit diesem Stock mich zu töten. इस्तफा में Und ich habe über ihn gebetet. In einer Schrift habe ich das niedergelegt, दोनों बेटों के ताउन was in seinem Leben veröffentlicht wurde. Am 4. April कहाँ गया इसे starb er zusammen mit seinen 2 Söhnen an der Pest. और कहाँ गया उसका इल्हाम इन्नी Wo ist der Stock Jesu, mit dem er mich töten wollte? Und wo ist seine Offenbarung, के नफ्स के dass er Prophet sei? नाम करार देते हैं Bedauerlich ist, नफ्स के dass viele Menschen ihre eigenen Gedanken als Offenbarung ansehen. ये समझ लेते हैं Sie कि हम reinigen ihr Inneres nicht und läutern sich nicht und denken, was sie denken, sei Gottes Offenbarung. Und das sind die Neigungen ihrer selbst, इसलिए आखिर was sie als Offenbarung ansehen. मौत होती Und dann heißt es, है और उनके सिवा und dann werden sie letztlich erniedrigt. इज़ा और इहानत में हद से बढ़ गए Und außer ihnen sind noch viele, और दिन die, और ठट्ठा गालियां die देना उनका काम था in übertriebener Weise erniedrigten und beschimpften und verspotteten. Sie wurden Opfer der Pest, wie Mehboob Alam Sahib aus Lahore schreibt. Ich hatte einen Onkel, der Mir Ahmad hieß, er aus Behri Chatta, Hafizabad, und er sagte mir, Mirza Sahib, साहब ने कहते हैं उन्होंने हुकूमत को warum zeigt er kein Zeichen? Also der verheißene Messias. कि उनके निशानों में से एक निशान ताउन है Ich sagte ihm, जो दुनिया को खाती जाती है ein Zeichen von ihm ist die Pest, कि ताउन हमें नहीं die nach seiner Prophezeiung gekommen ist. मिर्जा साहब को हिला Darauf sagte er, die Pest wird mich nicht berühren, sondern diese Pest ist gekommen, um Mirza Sahib zu töten. Und wir werden nicht davon betroffen sein, sondern Mirza Sahib wird davon betroffen sein. Und so wurde das Gespräch beendet. Als ich nach Lahore kam, nach einer Woche, erhielt ich die Nachricht, dass der Nur Ahmad Onkel an der Pest gestorben sei. और मियां महाराजुद्दीन साहब Und das ist eine Begebenheit, die man nicht verstecken kann. Dann schreibt der verheißene Messias, Herr Merajdin aus Lahore schreibt, Maulvi Zainul Abidin, der ein Maulvi und Munshi war und gebildet war. इस्लाम लाहौर का एक मुकर्रब मुदर्रिस था
und religiöse Bildung genossen hatte मौलवी मोहम्मद अली सियालकोटी und ein बाजार में एक Prediger der Anjuman war. फिर थोड़े दिनों के Er बाद fragte, वो मर्ज ताउन मर गया और ना er machte ein Mubahala भी ताउन से मर गई और उसका und starb dann an der Pest. अकाउंट Nicht nur er, sondern auch seine Frau starb an der Pest und auch sein Schwiegersohn, 17 आदमी der ein Account, also ein Buchhalter war. ये अजीब बात है Und 17 Personen aus seiner Familie starben an der Pest nach dieser Mubaila. कि क्या कोई इस भेद को समझ सकता है Der verheißene Messias Islam schreibt, das ist sonderbar. और दज्जाल Kann jemand dieses Geheimnis verstehen, dass diese Leute में यही लोग मरते हैं mich als Lügner ansehen, aber wenn sie Mubahila machen, dann sie werden zum Opfer. Und Gott kann auch einen Missverständnis unterlaufen. Sie werden Opfer und Zielscheibe von Gottes Zorn. वो सख्त Mir Mirajin schreibt, Karim Baksh, ein Herr aus Lahore, er war sehr beleidigend आखिर जवानी und war oft damit beschäftigt. Und ich habe ihm oft gesagt, aber er hörte damit nicht auf. Und in seinen jungen Jahren starb er. सियालकोटी लिखते हैं Dann schreibt der Verheißene Messias, Sayyid Hamid Shah Sahab aus Sialkot schreibt, जिसने इरादा Hafiz Sultan Sialkoti सियालकोट ein Gegner von Huzur war. Er ist der Mann, der beabsichtigte, ताउन से in इसी Sialkot शेर में हलाक हुआ auf die Asche zu werfen. Und 1906 starb er an der Pest. 9 oder 10 Personen aus seiner Familie starben ebenfalls an der Pest. Und alle wissen in Sialkot, dass Hakim Muhammad Shafi, als er nach dem Beit wieder austrat, er gründete Madrasatul Quran, er war ein Gegner. और सियालकोट के मोहल्ला लोहारा के लोग Wegen seiner persönlichen Wünsche konnte er das Beit nicht einhalten. आखिर वो भी ताउन का Und शिकार हुआ और उसकी बीवी und half anderen bei der Verfolgung der Jamaat. ताउन से मरे Und er und seine Frau und seine Mutter und sein Bruder, sie alle starben फिर फरमाया an der Pest, मिर्जा सरदार भी एक सियालकोटी die ihm unterstützten, starben auch. Und ein Sialkoti, काम था और हर der sehr beleidigend war und sehr oft beschimpfte ताउन में गिरफ्तार होकर und immer spöttisch redete, er verfiel auch der Pest. Und einmal sagte er zu einem Ahmadi, 2 दिन बाद warum redet ihr von der Pest? Wir würden dann glauben, wenn wir von der Pest betroffen werden. Und 2 Tage später starb er an der Pest. कि मैं हजरत Der verheißene Messias al-Islam sagt, खोई हुई अजमत ich bin gesandt worden, damit ich शरीफ की सच्चाई को दुनिया को दिखाऊं die verloren gegangene Größe des heiligen Propheten Mohammed wiederherstelle und die Wahrheit des Korans zeige. Und das alles passiert. Aber diejenigen, die blind sind, die können das nicht sehen. निशानात के Diese Gemeinde ist klar wie die Sonne. को एक जगह जमा किया जाए Und ihre Zeichen und Wunder werden von so vielen bezeugt, dann wenn sie zusammengezählt würden, dass sie würden so viele Menschen sein, wie keine Armee eines Königs. वो निशान दिखलाए कि अगर Der verheißene Messias sagt, Gott hat mich geschickt, um zu reformieren. Und er hat solche Zeichen gezeigt, दिलों में खुदा का wenn die Leute das और अकले से kennen, नाम लेने वाले हैं die तो वो rein sind und die vorurteilsfrei sind und die verständig sind. बल्कि हजार Sie können die Wahrheit des Islams erkennen können. Das sind nicht ein paar Zeichen, sondern tausende Zeichen. हिजरी की 13वीं सदी Einige von ihnen haben wir in meinem Buch Hakikatul Wahi. भेजा Nach dem 13. Jahrhundert hat Gott am Anfang des 14. Jahrhunderts और सबसे आखिरी नबी und alle Propheten, ich bin so bezeichnet worden wie alle Propheten seit Adam, und बार बार मुझे ich bin und Ahmad und Muhammad Maud bezeichnet worden, und mit beiden Namen wurde ich angesprochen. जो मोइज़ात दिए गए Mit anderen Worten उनमें से वो पेशगोइयां हैं sind diese Namen als Messias und Mahdi bezeichnet worden. ताकि किसी के इख्तियार Manche में नहीं Zeichen und Wunder sind sehr geheimnisvoll und sie kann nur Gott verstehen und beschreiben. Und manche Gebete sind angenommen worden und
manche Gebete gegen die Feinde, von denen sie betroffen wurden. Und manche sind mehr als Gebete, und es gibt auch Mubahilas, und Gott hat die Feinde dadurch vernichtet. Und es gibt Zeugnisse von Heiligen, die sie für meine Wahrheit abgelegt haben. Und es gab Heilige, die vor meinem Kommen auch mein Dorf erwähnt haben, dass ich in dem Dorf erscheinen werde. Und vor meiner Geburt haben sie schon berichtet. Manche haben über mich berichtet, als ich vielleicht 10 Jahre alt war. Und hat seinen Nachfolgern und Anhängern gesagt, ihr werdet so alt werden, dass ihr den Messias sehen werdet. Und die Zeichen, die der heilige Prophet über die Zeit des Messias beschrieben hat, zum Beispiel die Pest, alle diese Zeichen sind sichtbar geworden, und ich habe ein Viertel des 14. Jahrhunderts erlebt, und sie sind so viele Zeichen, die können nicht einmal in 1000 Bänden zusammengefasst werden. In diesen Zitaten, sagt Hazur, gibt es Berichte über das Ende der Gegner, die ihr schlimmes Ende fanden und starben. Es gab auch Zeichen der Annahme von Gebeten. Nun werde ich einige Begebenheiten über die Annahme von Ahmadiyyat vorlegen, wie Gott die Menschen geleitet hat. Sheikh Muhammad Afzal Sahab sagt, als ich 12 Jahre alt war und der ältere Bruder meines Vaters, mein Onkel, hatte schon Beit gemacht, aber ich hatte den weißen Messias nicht gesehen. Noch hatte ich sein Bild gesehen. Im Traum sah ich, dass mein Körper leblos ist, aber meine Augen sehen können und das Gehirn verstehen kann. So sitzt vor mir und man kann seine Knie sehen, und hinter ihm, mir wurde offenbart, oder in mein Herz wurde gelegt, dieser Heilige, der zu dir schaut, das ist der verheißene Messias, und hinter ihm sitzt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulvi Abdullah Khan Sahab, der jetzt zur Lahori Jamaat gehört, ich fragte ihn, er sagte, du hast durch den verheißenen Messias die Nachfolgerschaft des heiligen Propheten erlebt. Als ich 1905 Beit machte, Hazur war derjenige, der zu mir schaute im Traum, und so leitet Gott, wen er will. Herr Nizamuddin berichtet, einmal hatte ich noch nicht Beit gemacht. Nach dem Namaz Asr ging ich hinunter, die Treppen hinunter. Ich war noch im Raum. 2 Personen in weißen Gewändern und großer, von hoher Körpergröße. Er kam hinein. Wo ist der verheißene Messias? Fragen Sie, wo er ist. Wir haben eine lange Reise hinter uns. Ich sagte ihm, kommt mit. Sie sagten, nein, Sie kommen hinter uns her. Wenn er oben ist, dann werden wir ihn erkennen. Dann folgte ich ihnen. Sie liefen vor mir. Da gab es eine Zusammenkunft. Hazur saß ohne Turban. Und der verheißene Messias hatte also keinen Turban an. Ein Mann fragte Hazur, sind Sie der Ghulam Ahmad? Hazur sagte, ja, ich bin. Haben Sie gesagt, dass Sie der verheißene Messias sind? Hazur sagte, ja. Und dann fragte er,
Erstmal sage ich Ihnen Assalamu alaikum vom heiligen Propheten Mohammed. Dann und an dem Tag war ich, da war Husurs Hand, also die Hand des heiligen Propheten war auf die Schulter des weißen Messias und er hatte im Traum gesehen und der heilige Prophet sagte, Haza Masihun, das ist der Messias. Und der heilige Prophet hat im Traum also zu dem Mann gesagt, Haza Masihun. Und deswegen sagte er, ich bin gekommen und habe den Gruß des heiligen Propheten mitgebracht. Ein Herr berichtet, nach dem Beit blieb ich einige Tage in Qadian. Und dann bat Huzur um Erlaubnis abzureisen. Sufi Ahmeddin, ein Herr, sagte voller Liebe, Muhammad Sahib sind wieder in Qadian. Das wunderte mich sehr und ich betete, wenn die glauben, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiedergekommen ist, und wie kann Mirza Sahib Muhammad sein? Dann sah ich im Traum, dass der verheißene Messias steht und ein Engel kam herab. Er fragte, wer ist das? Und ich sagte, das ist Mirza Sahib. Und dann sah ich, dass das Licht des heiligen Propheten von oben herabkam und in das Gehirn und in den Kopf und in den Körper des weißen Messias hineinkam. Und dann fragte er mich, wer das ist, und sagte, das ist Mirza Sahib. Früher war das Mirza Sahib, aber ist der heilige Prophet Mohammed geworden. Das sind einige ältere Begebenheiten, wie Sie die Träume gesehen haben. Aber der weiße Messias sagte, diese Leitung von Gott wird es immer geben, solange diese Gemeinde nicht ihre Vollkommenheit erreicht. Aber auch heute also erfüllt sich diese Prophezeiung, und wie Gott dieses Zeichen zeigt, tausende Leute, die vor tausenden Meilen entfernt leben, sie können darüber berichten, wie sie von Gott geleitet wurden. Ich berichte hier ein Herr aus Mali, ein großer Imam, und 93 Dörfer sind Muslim geworden durch seinen Vater. Vor einiger Zeit hat er Ahmadiyyat angenommen. Adam Sah berichtet, dass er im Traum sah, dass der verheißene Messias in sein Zimmer gekommen ist. Und er ist mit Huzur im Zimmer und viele Gelehrte warten auf den weißen Messias. Ich sagte zum weißen Messias, die Gelehrten warten auf sie. Huzur kommt heraus und alle Nicht-Ahmadi-Ulama, den allen Nicht-Ahmadi-Ulama nimmt er die Mützen weg, nur lässt er die Mütze auf meinem Kopf. Also dann ging er mit den Ahmadi Muallimin und hat über 40 Dörfer haben Ahmadiyyat angenommen durch ihn. Dann aus Burkina Faso ein Herr, Jara Bukhari, er rief bei unserem Radiosender an, wenn Sie das sehen wollen, dass der Imam Mahdi derjenige ist, dann hat der verheißene Messias ein Mittel festgelegt, machen Sie Istikhara. Also ich habe auch angefangen Istikhara zu machen, und während der Istikhara hatte ich nur eine Woche gedauert. Dann sah ich im Traum, dass zwei heilige Personen kamen. Ein Mann sagte, der rechts ist, das ist Imam Mahdi, und den linken kenne ich nicht. Und darauf erkannte er, wenn der Imam Mahdi ist wahrhaftig. Er ist im Traum, ist er mir gekommen und ich habe Beit gemacht. Aus Ägypten schreibt eine Dame, die schreibt,
Gott hat durch seine Gnade mir einige besondere Eigenschaften gegeben. Ich sah im Traum den feisten Messias und sie, und ich schwöre bei Gott, ich wusste nicht, ob es in der Welt einen Khalifa gibt. Ich hatte nur Istikhara gemacht und Gott hat diese beiden Persönlichkeiten gezeigt, aber der Satan hat mich in die Irre geleitet, aber Gott hat mich geführt, und beten Sie für meine Standhaftigkeit und meine Vergebung. Möge Allah Ihnen, möge Allah ihr Istiqamat gewähren, Standhaftigkeit gewähren. Eine Dame aus Marrakesch, also Marokko, schreibt, sie schreibt, durch Liqama al-Arab lernte sie die Jamaat kennen und dann sagt sie, Khalifa Rabi pflegte sehr argumentativ zu reden, aber sie betete Istikhara. Also der Khalifa Rabi bat auch darum, Istikhara zu machen. Also sie machte Istikhara und sah im Traum, dass ein Mann sehr traurig ist und ein anderer kommt zu ihm und fragt ihn, warum bist du so traurig? Er sagt, ich bin der feiste Messias, ich führe die Menschen, aber die Menschen bestätigen mich. Der Fragende sagt, ich bestätige dich, ich bin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nach diesem Traum sagte ich, egal was passiert, ich kümmere mich um nichts. Also ich habe sofort Beit gemacht und ich habe auch angefangen, dann Schleier zu tragen. Und sie war auch hier auf der Jalsa und hat sie ein Zelt gesehen und da sagte sie, ich habe in dem Zelt den feisten Messias gesehen und in diesem Zelt hat der heilige Prophet gesagt, ich bestätige sie. Aus Mali, Herr Abdullah schreibt, der ist Muallim, Herr Lehrer aus Bamako, der war ein Gegner der Ahmadiyyat. Immer wenn er ihn anrief, so fing er an, über die Jamaat zu fluchen und zu beschimpfen. Und das machte er sehr lange. Als einmal rief er das Radio weinend an. Einen Tag vorher hat er den feisten Messias im Traum gesehen. Und das Licht, das er mit dem feisten Messias sah, das hat er noch nie gesehen. Also er bittet um Entschuldigung und er fürchtet, dass wenn die Ahmadis ihm nicht vergeben, dann wird Gott ihn auch nicht vergeben. Also Maulid Sahib lud ihn ein, Beit zu machen. Also hat er auch Beit gemacht, Ahmadiyyat angenommen und Ahmadiyyat dem wahren Islam beigetreten. Aus Mali ein Herr Yusuf, er ist ein Lehrer in einem Dorf, war ein gebürtiger Muslim, aber er konnte nicht verstehen, bei welcher islamischen Richtung er beitreten soll. Aber er suchte sehr lange und konnte keine Wahrheit finden. Einmal hörte er das Ahmadiyya-Radio und gesagt wurde, wer die wahre Religion erkennen will, dann soll er zu Gott beten, und er betete zu Gott und er sagte, er würde zu niemandem sprechen, solange Gott ihm nicht leitet. Also sah er einmal im Traum, dass Imam Mahdi zu ihm nach Hause gekommen ist und liebevoll legte seine Hand auf den Kopf seines Sohnes. Also er war überzeugt, dass Ahmadis wahrhaftig sind, weil sie über den Imam Mahdi glauben, an den Imam Mahdi glauben. Und als er bei einer Veranstaltung das Bild des feisten Messias sah, da sagte er, das ist der Mann, den ich im Traum gesehen hatte. Aus Mali ein Murabbi Sahib schreibt, bei einem Radiosender der Jamaat
rief jemand an, dass ein Nachbar kam und weinend bat er um Entschuldigung. Er sagte, ich hasste die Ahmadiyyat, aber immer wenn ich ihr Radio hörte, dann schimpfte ich über sie. Aber gestern, ihr Muballigh hat, ich schlief ein während dieser Sendung und nachts kam der heilige Prophet und war sehr erbost über mich und ich bat den heiligen Propheten um Entschuldigung und dann sagte, ich werde niemals die Ahmadis beschimpfen und ab heute bin ich auch ein Ahmadi. Aus Mali, ein Muallim schreibt, ein Schüler studierte im Internet über die Jamaat und setzte sich mit der Jamaat in Verbindung und er bekam die Adresse der Jamaat in Bamako. Er stellte einige Fragen. Als er die Antworten erhielt, verstand er über die Jamaat, aber machte kein Bait. Er kam zum Muallim Saab eines Tages und sagte, ich will Bait machen, weil er gestern Nacht den weißen Messias im Traum gesehen hat, der zu ihm gekommen ist und in seinem Antlitz, in seinem Gesicht war Licht, es war erleuchtet und er hat so ein Licht nirgendwo gesehen. Er will sofort Bait machen und auch zusammen mit Jamaat Tabligh machen. Dann aus Mali schreibt ein älterer Herr, Said, kam zu unserem Radiosender und sagte, dass seine Vorfahren Götzendiener waren. Und sie wollten, dass ich auch Götzendiener werde, aber ich mochte das nicht. Als er älter wurde, hat er gesagt, ich will nicht Götzendiener sein. Und seine Familie war erbost über ihn. Er kümmerte sich aber nicht um diesen Ärger und hat den Islam angenommen und er wartete auf den Imam Mahdi. Es dauerte sehr lange. Er sah im Traum, dass ein Mann im weißen Kleid, in weißem Gewand aus dem Norden von Mali gekommen. Das Gesicht war so erleuchtet, dass er nie sehen konnte und er fragte sich, wer ist das? Hinter ihm stand jemand und der sagte, das ist der Imam Mahdi a.s. Er ist schon gekommen. Dann stand er auf, erwachte er und er war überzeugt, dass der Imam Mahdi gekommen ist. Aber als er auf die Muslime schaute, keiner von ihnen glaubte an den Imam Mahdi. Zufällig hörte er Ahmadiyya Radio. Wurde in dem Radio berichtet, dass der weiße Messias gekommen ist, der Imam Mahdi gekommen ist. Und er war dann überzeugt, dass diese die wahrhaftige Gemeinde ist. Und dann hat er zusammen mit seiner ganzen Familie Beit gemacht. Und als ihm das Bild des weißen Messias gezeigt wurde, der sagte, das war der Heilige, den ich im Traum gesehen hatte. Und dann hat er 10.000 Franc als Spende gezahlt und er sagte, Gott hat ihm ermöglicht, die Wahrheit zu erkennen. Das sind Unterstützungszeichen Gottes für den weißen Messias. Wenn man das nicht als Unterstützung annimmt, die eine große Veränderung hervorrufen in den Herzen der Menschen, mögen andere Muslime das auch verstehen und dass sie Gott um Leitung bitten und statt Verfolgung den wahren Weg suchen, möge Allah sie dann auch leiten. Amen. Möge Allah sie dazu in die Lage versetzen. Der weiße Messias sagt, Gott hat, um zu beweisen, dass ich von ihm bin, so viele Zeichen gezeigt, dass wenn sie auf tausende Propheten verteilt werden, dann kann man deren Wahrheit dadurch bewiesen werden. Aber das war
die Endzeit und Gott hat tausende von Zeichen in einer Person versammelt, aber diejenigen Menschen, die wie Shaitan sind, sie glauben nicht und erheben Einwände. Und sie wollen, dass diese Gemeinde vernichtet wird. Aber Gott will diese Gemeinde gedeihen lassen. Am Ende die muslimische Gemeinschaft und die Muslime. Ich bitte um Gebete für sie. Möge Allah ihnen Frieden schenken und Sicherheit schenken und dass sie akzeptieren, dass dieser Frieden und Sicherheit, wenn sie das wirklich wollen, dafür nur eine Lösung gibt. Und der Imam Mahdi, der gekommen ist, um den Frieden zu stiften, dass sie diesen mohammedanischen Messias sollen sie befolgen. Das ist die Lösung, die sie erlösen wird und sie befreien wird von Unfrieden. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.